Das muss ich jetzt aufnehmen. Darth Vader. Also, nachdem uns Dani und Swiss verlassen haben, dachte er musste einfach mal schlafen gehen. Nach dem Bier-Intus, nach dem Starkbier, hat er Schlag gemacht und jetzt liegt er und spaßt uns jetzt, der ist voll. Oh Mann. Und es ist erst Der Amok, ne? Da ist ein TS, der ist eingebellt und Schlafstoff ganz im TS voll, das ist so krank. Es ist Sonntag, der 30. Dezember 2007 um 6:17 und 40 Sekunden. Ja. Und so hört sich an mit einer Folge so plus. Jo, schon seit 2 da. Das wird aber langweilig. Das war lustig. Will ja bei TS-IP. Schick mir mal bitte die TS-IP über Steam. Welche? Die von unserem TS.